Der hängt, der hängt, aber das ist komisch an einer Ecke da, mit ihm sinken. Er ist ein Flusser, den man übernimmt. Möchtest du hin? Mini-Hecht. Mit dem Barsch. Ein halb Hecht, wieder ein Stück Hecht. Diese wird mir mal in Holfino gehalten. Ich glaube, es fliegt alle da hin. Ich glaube, es fliegt alle da hin. Kontrollgefahr quer hier alles an. Okay, ein richtig großer. Gutes Roller hat er gemacht. Segen Sieg. Nee, oder? Doch. Oder? Irgendwas helle denkt er.